wichtig ist vor allen dingen dass das ganze eine freie trauung ist das heißt es darf locker sein es darf gelacht werden ihr dürft klatschen wenn euch danach ist und ich finde wenn ich es so sagen darf ihr seht fantastisch aus habe zwei tage auf einem hausboot ohne fließend wasser verbracht ohne euch gegenseitig an die gurgel zu gehen und habe zusammen schon unzählige sterne am nachthimmel und schritte auf nicht enden wollenden wanderungen gezählt und so wie es ausschaut habt ihr beide das gefunden wonach so viele vergeblich suchen ein menschen mit dem man lachen das leben feiern rumalbern und ab und an auch weinen kann wir wollen heute euer ja zueinander feiern im grunde ist das nichts neues für euch angefangen mit ja ich setze mich zu dir über ein ja zum ersten kuss später dann ein ja ich will mit dir die welt bereisen und ja lass uns zusammenziehen bis hin zu dem heutigen ja ich will für immer an deiner seite sein